Gottfried August Bürger Der wilde Jäger Der Wild- und Rheingraf stieß ins Horn, Hallo, hallo zu Fuß und Ross! Sein Hengst erhob sich wiehernd vorn, Laut rasselnd stürzt ihm nach der Tross. Laut klifft es und klafft es Frei vom Koppel, durch Korn und Dorn, Durch Heid und Stoppel. Vom Strahl der Sonntagsfrühe War des Hohen Domes Kuppelblank. Zum Hochamt rufet dumpf und klar Der Glocken ernster Feierklang. Fern tönten lieblich die Gesänge Der andachtsvollen Christenmenge. Risch, rasch, quer übern Kreuzweg Gings wie Horido und Hussasa. Sieh da, sieh da, da kam rechts und links Ein Reiter hier, ein Reiter da. Des rechten Ross war Silberblinken, Ein Feuerfarbner trug den Linken. Wer waren Reiter links und rechts? Ich ahnt es wohl, doch weiß ich's nicht. Licht her erschien der Reiter rechts Mit mildem Frühlingsangesicht. Gras dunkelgelb der linke Ritter Schoss Blitz vom Aug wie Ungewitter. Willkommen hier zu rechter Frist, Willkommen zu der edlen Jagd. Auf Erden und im Himmel ist kein Spiel, Das lieblicher behagt. Er rief's, schlug laut sich an die Hüfte Und schwang den Hut hoch in die Lüfte. Schlecht stimmet deines Hornes Klang, Sprach der zur rechten sanften Muts. Zu Feierglock und Chorgesang. Kehr um, er jagst dir heut nichts Guts. Lass dich den guten Engel warnen Und nicht vom Bösen dich umgarnen. Jagd zu, jagd zu, mein edler Herr, Fiel rasch der linke Ritter drein. Was Glockenklang, was Chor geplärr, Die Jagdlust mag euch Bas erfreuen. Laßt mich, was fürstlich ist, euch lehren Und euch von jenem nicht betören. Ha! Wohlgesprochen, linker Mann! Du bist ein Held nach meinem Sinn, Wer nicht des Weitwerks pflegen kann, Der scher ans Pater Noster hin. Magst, frommer Nare, dich bass verdrießen, So will ich meine Lust doch büßen. Und hurre, hurre vorwärts ging's, Fällt ein und aus, bergab und an, Stets ritten Reiter rechts und links Zu beiden Seiten nebenan. Aufsprang ein weißer Hirsch von Ferne Mit sechzehnzackigem Gehörne. Und lauter stieß der Graf ins Horn Und rascher flog's zu Fuß und ross. Und sieh, bald hinten und bald vorn Stürzt einer tot dahin vom Tross. Laß stürzen, laß zur Hölle stürzen, Das darf nicht Fürstenlust verwürzen. Das Wild duckt sich ins Ehrenfeld Und hofft da sichern Aufenthalt. Sieh da, ein armer Landmann Stellt sich dar in kläglicher Gestalt. Erbarmen, lieber Herr, erbarmen, Verschont den sauren Schweiß der Armen. Der rechte Ritter sprengt heran Und warnt den Grafen sanft und gut. Doch bass hetzt ihn der linke Mann Zu schadenfrohem Frevelmut. Der Graf verschmäht des rechten Warnen Und lässt vom linken sich umgarnen. Hinweg, du Hund, schnaubt fürchterlich Der Graf den armen Pflüger an, Sonst hetz ich selbst beim Teufel dich. Hallo, Gesellen, drauf und dran, Zum Zeichen, daß ich wahrgeschworen, Knallt ihm die Peitschen um die Ohren. Gesagt, getan, Der Wildgraf schwang sich übern Hagen Rasch voran und hinterher Bei Knall und Klang der Tross Mit Hund und Ross und Mann. Und Hund und Ross und Mann Zerstampfte die Halmen, Daß der Acker dampfte. Vom nahen Lärm emporgescheucht, Fällt ein und aus, Bergab und an, Gesprengt verfolgt, Doch unerreicht Ereilt das Wild des Angers Plan Und mischt sich, Da verschont zu werden, Schlau mitten zwischen zahme Herden. Doch hin und her durch Flue und Wald Und her und hin durch Wald und Flue Verfolgen und erwittern bald Die raschen Hunde seine Spur. Der Hirt, Voll Angst für seine Herde, Wirft vor dem Grafen sich zur Erde. Erbarmen, Herr, Erbarmen, Lasst mein armes stilles Vieh in Ruh, Bedenket, lieber Herr, Hier grast so mancher armen Witwe Kuh. Ihr Ein und Alles spart der Armen. Erbarmen, lieber Herr, Erbarmen. Der rechte Ritter sprengt heran Und warnt den Grafen sanft und gut. Doch Bas hetzt ihn der linke Mann Zu schadenfrohem Frevelmut. Der Graf verschmäht des rechten Warnen Und lässt vom linken sich umgarnen. Verwegener Hund, Der du mir wehrst! Ha! Dass du deiner besten Kuh Selbst um- und angewachsen wärst Und jede Vettel noch dazu! So sollt es Bas mein Herz ergötzen, Euch strax ins Himmelreich zu hetzen. Hallo, Gesellen, Drauf und dran! Joho, doho, Hussa, Hussa, Saa! Und jeder Hund fiel wütend an, Was er zunächst vor sich ersah. Bluttriefend sank der Hirt zur Erde, Bluttriefend, Stück für Stück, Die Herde. Dem Mordgewühl entrafft sich kaum Das Wild mit immer schwächerem Lauf. Mit Blut besprengt, bedeckt mit Schaum, Nimmt jetzt des Waldes Nacht es auf. Tief birgt sich's in des Waldes Mitte, In eines Klausners Gotteshütte. Risch ohne Rast mit Peitschenknall, Mit Horrido und Hussasar, Mit Kliff und Klaff und Hörnerschall Verfolgt's der wilde Schwarm auch da, Entgegentritt mit sanfter Bitte Der fromme Klausner vor die Hütte. Lass ab, lass ab von dieser Spur, Entweihe Gottes Freistatt nicht, Zum Himmel ächzt die Kreatur Und heischt von Gott dein Strafgericht, Zum letzten Male lass dich warnen, Sonst wird Verderben dich umgarnen. Der rechte sprengt besorgt heran Und warnt den Grafen sanft und gut, Doch bass hetzt ihn der linke Mann Zu schadenfrohem Frevelmut, Und wehe, trotz des rechten Warnen Lässt er vom linken sich umgarnen. Verderben hin, verderben her, Das, ruft er, macht mir wenig Graus, Und wenn's im dritten Himmel wär, So acht ich keine Fledermaus, Mag's Gott und dich, du Narr, verdrießen, So will ich meine Lust doch büßen. Er schwingt die Peitsche, Stößt ins Horn. Hallo, Gesellen, drauf und ran! Hui, schwinden Mann und Hütte vorn, Und hinten schwinden Ross und Mann, Und Knall und Schall und Jagdgebrülle Verschlingt auf einmal Totenstille. Erschrocken blickt der Graf umher, Er stößt ins Horn, es tönet nicht, Er ruft und hört sich selbst nicht mehr, Der Schwung der Peitsche sauset nicht, Er spornt sein Ross in beide Seiten Und kann nicht vor, nicht rückwärts reiten. Drauf wird es düster um ihn her, Und immer düsterer wie ein Grab, Dumpf rauscht es wie ein fernes Meer. Hoch über seinem Haupt herab, Ruft furchtbar mit Gewitter Grimme Dies Urteil eine Donnerstimme. Du wütrig, teuflischer Natur, Frech gegen Gott und Mensch und Tier, Das Ach und Weh der Kreatur Und deine Missetat an ihr Hat laut dich vor Gericht gefordert, Wo hoch der Rache Fackel lodert. Fleuch, Unhold, fleuch, Und werde jetzt, Von nun an bis in Ewigkeit Von Höll und Teufel Selbst gehetzt Zum Schreck der Fürsten jeder Zeit, Die, um verruchter Lust zu frohnen, Nicht Schöpfer noch Geschöpf verschonen. Ein Schwefelgelber Wetterschein Umzieht hierauf des Waldes Laub, Angst rieselt ihm durch Mark und Bein, Ihm wird so schwül, So dumpf und taub. Entgegen weht ihm kaltes Grausen, Dem Nacken folgt Gewittersausen. Das Grausen weht, Das Wetter saust, Und aus der Erdempor, Hu, hu, Fährt eine schwarze Riesenfaust, Sie spannt sich auf, Sie krallt sich zu, Hui, will sie ihn beim Wirbel packen, Hui, steht sein Angesicht im Nacken. Es flimmt und flammt rund um ihn her Mit grüner, blauer, roter Glut, Es wallt um ihn ein Feuermeer, Darinnen wimmelt Höllenbrut, Jach fahren tausend Höllenhunde, Laut angehetzt, Empor vom Schlunde. Er rafft sich auf durch Wald und Feld Und flieht laut heulend weh und ach, Doch durch die ganze weite Welt Rauscht bellend ihm die Hölle nach, Bei Tag tief durch der Erde Klüfte, Um Mitternacht hoch durch die Lüfte. Im Nacken bleibt sein Antlitz stehen, So rasch die Flucht ihn vorwärts reißt. Er muß die Ungeheuer sehen, Laut angehetzt vom bösen Geist, Muß sehen das Knirschen und das Jappen Der Rachen, welche nach ihm schnappen. Das ist des wilden Heeres Jagd, Die bis zum jüngsten Tage wehrt Und oft dem Wüstling noch bei Nacht Zu Schreck und Graus vorüberfährt. Das könnte, müßt er sonst nicht schweigen, Wohl manches Jägers Mund bezeugen.